wish you good a lot. This feeling that I saw when I looked into your eyes. Come closer if you want to. Im Musikclip. Und bei einem Live-Gig in Berlin. Katharina Barbieri alias Missing Cat stellt ihre aktuelle Single vor. I Wish You Could Allow. Eigentlich ist sie Solokünstlerin, aber für das Konzert zur Veröffentlichung ihres zweiten Albums holt sie sich eine Band auf die Bühne. Wenn wir proben, bin ich sehr pingelig und ich will alles perfekt. So, du musst so machen und du hast eine Note zu viel gemacht. Und ich lasse nicht so viel Raum zur Improvisation. Aber dann, wenn wir sind auf die Bühne, die wissen schon, was ich machen muss. Und dann, ich spiele einfach und ich genieße einfach. Ich bin nicht besorgt, was passiert. Und eigentlich ein kleiner Fehler ist mir wirklich egal. Go, little butterfly, high, higher than the sky, higher than the sky. Das Publikum lässt sich betören von der Singer-Songwriterin, die mehrere Instrumente spielt und auch für ihre Band arrangiert. An der Musik finde ich schön, dass sie so ein bisschen verträumt ist und einfach man sich so nach hinten lehnen kann und ein bisschen entspannen kann. Was mir besonders gut gefällt, ist einfach, dass sie viele Musiker hat, viele Instrumente, aber trotzdem irgendwie genau arrangiert und irgendwie ihre Stimme im Vordergrund lässt. Sehr natürlich und total witzig und ich mag ihre Stimme total gerne und die Musik ist einfach genau mein Ding. Mit einem Koffer voller Songs kommt die Italienerin 2008 nach Berlin. Hier dreht sie den ersten Clip zu ihrem Debütalbum Back on My Feet. Seitdem lebt die gebürtige Mailänderin in der deutschen Hauptstadt. Am Anfang spricht sie kein Wort Deutsch. Das bringt sie sich selbst bei. In Berlin findet die Musikerin Ruhe zum Komponieren. Von hier aus geht sie auf Tour, durch Europa, die USA bis nach Australien. In ihre Wahlheimat kehrt die 32-Jährige aber immer wieder zurück. Berlin ist sehr schön, weil es gibt viele Künstler und viele Musiker, die hier Musik machen. Und man kann sich jeden Tag neue Konzerte und neue Musik aussuchen. Und es gibt auch dieses Gefühl von Freiheit, dass man kann einfach so Ideen haben und die Idee dann so kreieren. Und das passiert nicht überall, nicht in jeder Stadt. Kaum in Berlin angekommen, unterschreibt Missing Cat einen Plattenvertrag und die Radios in Deutschland spielen ihre Songs, wie die Single Shoot. Die erste Platte, also die erste Solo-Platte, ist sehr gut gelaufen und die zweite auch, also hat auch ganz gut angefangen. So, ich versuche einfach nicht so viel Erwartungen zu haben, weißt du? Ich genieße einfach, was kommt. Und so weit ist immer ganz schön. Soundcheck vor dem Record-Release-Konzert zum aktuellen Album. Missing Cat erklärt den Musikern, was sie sich beim Komponieren gedacht hat. Zweite Strophe. Live-Auftritte sind zwar ein Nervenkitzel, machen aber süchtig, findet die Musikerin. Wenn man auf die Bühne ist, ist es so wie nackt. Du erzählst deine Geschichte und du bist total herrlich. Und die Leute nehmen das und die geben zurück Energie. Es ist eigentlich sehr schön. Love that you took away. This love meant everything to me. The love that you took away, boy, this love meant everything to me.